Hallo meine Lieben, lang hat es gedauert, aber jetzt endlich kommt mein Video mit den Vorher- und Nachher-Fotos. Wie ihr an diesem ersten bzw. an diesen ersten beiden Bildern schon sieht, ist die Qualität der Vorher-Nachher-Bilder sehr verschieden. Also Belichtung und ja, insgesamt Auflösung, Farbqualität ist irgendwie ziemlich verschieden. Deswegen habe ich beschlossen, die Bilder ein bisschen anzugleichen und in Schwarz-Weiß zu machen, weil in Schwarz-Weiß wird man nicht so irritiert von den verschiedenen Farben, die ich nicht schaffe, richtig gut anzugleichen. Und deswegen ab hier in Schwarz-Weiß. Hier im linken Bild seht ihr mich vor der Behandlung. Das war 2018 im Sommer. Man kann es leider mit dem rechten Bild nicht 100% vergleichen, weil ich so einen blöden Kragen angezogen habe, just an dem Tag. Deswegen kann man nicht so ganz so gut die Körperhaltung vergleichen, aber naja, man sieht doch das meiste. Das rechte Foto ist von 2021 im Sommer, letztes Jahr. Da ist die Zahnspange rausgekommen und da sind auch die Fotos gemacht worden, also ungefähr jetzt ein Jahr her. Was mir auffällt, ist, dass ich aufrechter bin. Also man sieht es auf den ersten Blick nicht so gut durch diesen Kragen, aber man sieht, dass mein Hals gerader ist. Also vor allem, wenn man schon einen Schritt zurückgeht, wirkt es so, dass ich ja, irgendwie gerader stehe. Das habe ich auch gemerkt im Behandlungsverlauf, dass ich aufrechter geworden bin. Was man auch sieht, ist, dass mein Unterkiefer ein Stückchen weiter vorne ist, finde ich, dass man das sieht. Also das ist auch mein Gefühl gewesen, dass der weiter nach vorne gekommen ist. Und was auch natürlich was Zufall sein könnte, die Kopfhaltung. Im linken Bild, im Vorherbild, ist der Kopf ein Stückchen nach rechts geneigt. Also man sieht das Auge und die Brille ein bisschen mehr von oben als im rechten Bild. Könnte Zufall sein, aber das sieht man auch in den anderen Bildern. Scheint also, wie wir noch sehen werden, so zu sein, dass meine Kopfhaltung gerader geworden ist und vorher schräg war. Auf dem rechten Foto sehe ich etwas zerzaust aus, was sicherlich daran liegt, dass ich gerade auf dem Zahnarztstuhl war vorher und keine Ahnung, was gemacht wurde. Ich weiß gar nicht, ob zu dem Termin die Zahnspange rausgekommen ist oder ob das ein Termin später ist, aber irgendwas war sicherlich. Deswegen, ja, sehe ich im linken Bild etwas zivilisierter aus. Hier jetzt mal die Frontansicht, vorher, nachher. Was mir auffällt, ist, dass meine Kaumuskeln deutlich geschrumpft sind. Das ist schon recht früh passiert im Behandlungsprozess, als ich die Agar drin hatte und damit das nächtliche Zähnepressen ja, eigentlich komplett aufgehört hat. Dadurch hat sich meine Gesichtsform ziemlich verändert. Also ich finde, vorher mit den dicken Hamsterbacken sehe ich eigentlich besser aus als nachher. Aber mir ging es ja eigentlich nicht um Schönheit, sondern darum, die damit zusammenhängenden Beschwerden loszuwerden. Von daher war das ein voller Erfolg. Na gut, ich bin vorher vielleicht auch jünger, ne? Und die Belichtung im zweiten war nicht besonders toll. Oder die Farbanpassung, Angleichung, wie auch immer. Das sieht man zwar weniger jetzt, dadurch, dass es schwarz-weiß ist, aber ja, man sieht es immer noch, dass die Farbgebung im zweiten Foto nicht besonders toll war. Naja, man sieht auch jetzt im linken Foto deutlich, dass mein Gesicht nach links geneigt ist. Also nach links im Foto und bei mir die rechte Seite ist mehr nach unten geneigt, was man auch im ersten Bild schon gesehen hat. Das ist zwar noch leicht vorhanden im rechten Bild, aber weniger. Also ich finde, dass ich gerader bin, der Kopf ist gerader. Ansonsten, ja, sehe ich so zaust aus im zweiten. Hier nochmal vorher, nachher mit Lächeln. Man sieht, dass es mir vor der Behandlung schwerer gefallen ist zu lächeln. Das ist einfacher, wenn die Zahnbögen breiter sind. Und
Man sieht auch hier deutlich die geschrumpften Bäckchen, also die Hamsterbacken auf dem ersten Bild und nachher dann weniger davon. Ansonsten auf dem zweiten, finde ich, wirkt die linke Schulter höher. Auf dem ersten sieht es gerader aus. Ich hatte aber auch in der Zeit öfters mit Blockaden in der Halswirbelsäule zu tun, wo ich mich dann immer wieder eingerenkt habe. Das könnte damit zusammenhängen. Ja, das waren meine Vorher-Nachher-Bilder. Ich mache auch demnächst mal noch ein Update. Es ist ja jetzt schließlich ein Jahr her, dass die Zahnspange raus ist. Und seitdem hat sich ja auch wieder einiges getan. Aber das erzähle ich euch dann. Bis dann.